Was? Ich kann nicht jedes Mal ansagen zum Graben, gell? Ja, logisch, das sollte schon gehen. Es ist, sonst du einfach zack, zack, ich muss ihn haben. Ja. Ja, Tommy, du mitzählen, wie oft das es grabt Ja, ist gut. und wie viel. Probier doch einfach den Namen von dem sagen, wie grabt. Der dort! Der andere! Hey, Jude. Das ist ja. Okay, sehr. Wollen wir runtergehen? Ja. Sollen wir in Ward setzen? Ja, stimmt. Ich mache. Okay. Probieren wir mal das Büschli durch. Bitte keine Sau drin. Gut. Gut. Ich gehe unten her. Okay, ich glaube, ein bisschen falsch angefangen, hä? Wegen? Ist schon der erste explodiert. Der zweite. Jetzt hat er fast keinen Mana mehr. Oh lol. Wer hat gut Jungle? Der Sion. Der ist blöd auf dem Stun. Also, ich pushe zuerst, bis wir Level 2 sind, nachher Chilis und mache nur noch Last Hits, gell? Ja, das ist okay. Du kannst dich ein bisschen darauf konzentrieren, dass wenn ich am Schiessen und am Schiessen. Am Grabben, sorry. Ah, sie pokt dich schon, hä? Ja. Schnell. Der Ivo ist super dumm. Tut's vom. So was dumm. Achtung, Bubble. Nein, auch nicht. Nein. Jetzt, ich kann nicht wieder grabben, gell? Ja. Weiss es. Jetzt kann ich gut davon grabben, jetzt habe ich den zweiten auch schon. Süden. Du stehst draußen, gell? Okay. Ja, gegen ihn, peinlich. Ah, Mist, ich hätte es grabben. Also komm. Komm, bleib mal ein bisschen in der Mitte. Sehr schön. Guter Grab gewesen, Schoki. Eine! Zweite Punkt, nein, gar nicht. Aber Ablenkung ist so übel am Anfang mit dem scheiß Grab. Das glaube ich dir. Ich habe vorher schon meine Falle setzen, darum bin ich ein bisschen verpeilt gewesen, aber die habe ich gar noch nicht gehabt. Schön reingeflasht! Nein, sie hat sich geheilt! Okay, der Heil ist weg. Ist doch einmal etwas. Ich hab keinen Mana mehr, der hure Wichser, der tot. Da gibt's doch. Der Jungler ist bei mir in der Mitte. Und Danivia hat wahrscheinlich heim müssen oder wäre richtig Botlane, aber sie ist so low life gewesen, sie wird heißen. Schade, schade, schade. Ah, 12 Sekunden, da habe ich wieder. Also jetzt müssen wir sicher einen Kill machen, bevor wir retour gehen, gell? Mhm, ist okay. Haha, gotcha. Oh, schön! Okay, sie haben mal einen Creep verloren. Ist gut. Ah, ich kann den hure Wichser wieder sein. Achtung, Bubble. Nein. Ich hab gedacht, jetzt kommt ihre Bubble. Die haben so lange kein Ward drin gehabt. Nein, verpasst. Wenn du Blitzcrank im gegnerischen Team hast und keinen Ward drin. So. Nein, Ah, blöde Rolle. ah, la, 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 la. Das ist schon gut. Das hat sie gut gemacht. Ich könnte gleich Danke sagen. Oh, ich habe immer noch meine Kanone drin. Shit. Ah, Sion, Sion, weg, weg. Ich hab den Ward ausgelaufen. So gut. Jetzt auch nächsten Ward, gell? Mhm. Er ist mittig, siehst du ihn, Jürg? Ja, ich habe ihm gerade den Ward vor die Schnur genommen. Ich hab mal rüber, gell? Ja, die Futze halt. Nein, das war schlecht gewesen. Ich bin immer noch ein bisschen vorne. So gut, weißt du, sie retten mir jedes Mal den Arsch damit. Ja, aber sie nageln die eben auch an die Wand und das macht dann noch Bonus-Damage. Ja, aber schlimm ist es nicht. Ich bin immer noch ein Tank, weißt du. Ah! Nein, willst du mich verarschen? Achtung, Achtung! Weg dort, ich kann nichts machen. Leon, top, könnte greedy sein. Nein, ich habe den Gross verpasst. Ich habe eigentlich auf ihn gezielt. Ja, sie hat schon wieder keine Mana mit Dings. Nami. Ja. Gut. Ah, ich habe den falschen Knopf verwünscht. Nein, wieso ist jetzt genau noch was an? Hau ab, hau ab, hau ab, hau ab. Gut. Schade, schade. Ja. Das ist retten. Maokai, was macht der? Kannst du mir das sagen? Mhm. Jetzt so langsam mal runterkommen. Ey! Ey! Was ist jetzt? Ja, ich habe Creeps verpasst. Hast du gesehen, Sion ist gerade in Ja. Auch für dich, Tobi. Ich sollte jetzt eh auch heim. Ja. Ja, zwar, ich bin wieder hure voll, aber Dwayne ist auch heim. Ich will nicht, dass sie einen zu grossen Vorteil hat. Also Nasus ist nichts. Das letzte Mal, als ich gesehen habe, war ich bei 27 Farm gewesen. Er hat 29 jetzt. Wow! Last Hit mit dem Blitzcrank like a Boss. Aber er hat schon 33 Ding, hä? Was hat sie gekauft? Okay, ja, das habe ich schon gedacht. Also kann ich meine Ulti und ich habe schade. Das, Los! Hast du das Auge schon? Noch nicht. SS Mitte richtig. Ah, sie kommt auf mich. Ja. Wayne, Wayne. Ist Hasi. wieder da. Hast du sie? Ja. Good job, dude. Ah, du verdammte Lack! Weißt du, ich gehe nochmal heim und hol mir auch die Sichel. Das finde ich unfair, dass die eine Sichel hat und ich nicht. Gottfried Stutz nochmal, das geht doch nicht. Ich habe zwar noch keine Schuhe, aber whatever. Ladentour noch ein bisschen stehen, Schoki. Wegen? Wir wollen noch nicht roamen. Ich will noch ein bisschen. Turmtonen gibt Geld und das ist immer gut. Jein! Nein, sobald wir den Tower verlieren, Ja, wir müssen zu früh in den Teamfight und wir gewinnen auf allen Lanes. Eben, warum? Wir sind möglichst lang auf der Lane. Genau. Wegen? Wir können noch ein bisschen farmen, wir können sie farmen, wir können Creeps farmen. Nein, der Turm zerstört ja ihre Farm. Und je schneller der wieder zerstört wird, desto weniger grosse Wellen kommen. Und Das hat schon seinen Sinn. Ganken können sie weniger gut. Jupp. Es hat viele, viele Vorteile. Ja, yeah, ist okay. Ihr habt wieder einen Blitzcrank im Busch. Der Busch hättest du auch nicht. Gibt's sie wohl nicht. Wieso ist sie? Ich hätte gedacht, dass sie vorne laufen. Ich dachte, gut, jetzt macht uns alle vorne dran, ich kann ihnen durchziehen. Nein, schön, was alles erwischt. Ich lasse ein bisschen kommen. Schau, da ist deine Farm. Nein, ich bin da, ich bin da, ich bin da. Gut. Nein, ich kann sie nicht mehr. Doch. Yeah! Oh, der Grab, Schoki. Der Grab. Very So, cool. Flash, jetzt sag nochmal, dass der Blitzcrank für nichts ist. Komm, wir chillen jetzt, wir lassen's. Ah, mich schießt an, dass der so teuer geworden ist. Jungler ist in der Mitte übrigens. Und Mitte ist tot. Ja, unser Jungler gesehen, in der Mitte. Oh nein. Oh. Was? Hat sie dich gesehen? Ja, logisch. Ward ist down. Ich gehe noch neu setzen, deck mich. Okay. Oh, du Hure Leck. Und sie braucht eben auch Mana, um den Tower zu schützen. Jo, Wenn wir gehen. Jo. Das ist nämlich ein Ding, das hast du gesehen? Aber ja, komm, wir gehen gleich schnell. Ja. Ah, jetzt sind wir. Da hinten ist ein Violette. Ich mach den Violette. Ah! Sorry, der ist jetzt ziemlich blöd gewesen von mir. Ich meinte, das ist schnell. Jörg, Domi, kommst du nicht mit mir mitkommen? Da Oh, hinten the hell. sind. Grab einen! Ah, ich bin. Das wäre nicht schlau gewesen. Ja, ich wollte den Violette, ich bin wieder zu blöd gewesen. Domi, das nächste Mal nachlaufen. Wenn ich sage, mit. Es kann ja nicht sein, dass du 8 Sekunden hinter mir bist gewesen, oder? Das ist gacki gewesen von dir. Gacki, schäm dich. Mach ich. Next time auf den Dings los, auf den Supporter. Ja, ist gut. Das ist nicht nur Scheiße. I know. Ja, ist auch gerade von mir bescheuert gewesen. Ich hab gedacht, die sind viel schneller bei mir, oder? Ich weiß nicht, was ich überlegt habe. Wir behalten schön den Nasus down, hä? Achtung, Sion, shit. Ja, eben, Ah, da der Stun ist so übel. Scheiße, Yep, jetzt können wir drauf scheißen. SS Mitte. Ja, geil. Oh, Was ist los? Ah, nein, ich misse, ich vermisse, ich verfehle. Ja, kann sie. Schicken wir noch das Wägeli weiter, geht wieder in die Mitte. Die haben dort immer noch so einen stinkigen, huere Pinky. Eigentlich ein Wägeli, aber scheißegal. Schau mal, ob der Blue da ist. Ja, weißt du, das Problem ist, dass die Jürgen Mühe mit der Anivia. Okay. Ja, eigentlich nicht. Nur schon Mine. wieder zu greedy gewesen Go. und nicht weggeschossen. Das ist so cool. Botlane wieder gehen. Vor links. Ja. Ah, ich Idiot. Ah, Creep. Ich hätte doch den gehabt. Bei Gelegenheit nachher mal Drake, hä? Ah, Wäre noch cool. Bleib hinten stehen, bleib hinten stehen, bleib hinten stehen, bleib hinten stehen. Okay. Okay, vielleicht hast du es geschafft. Ich hoffe, eben neben mir. Sion, Sion, oben, oben. Domi. Ich tue so, als ob ich ihn nicht gesehen habe, weil er ist im Moment allein, jetzt nicht mehr. Ja. Jetzt sind sie zu dritten. Soll ich auch probieren? Warte. Er ist irgendwo noch da. Ja, logisch ist er noch da. Warte, warte da rein, ich muss nicht warten, weil mich allein, mich bringt er nicht einfach ab. Er ist nicht mehr da, er ist nicht mehr da. Mit die SS, aber mit Power ist down. Kommen top. Wo ist die Herr? Das ist Ulti. Ich kann sie. Darf ich sie? Aha. Hast du spät gesagt, sorry. Ich habe 2 Mil. Ja, ich habe schon wieder fast 2 Mil. Yeah! Ah, crap. Wow, was? Dorans Klinge. Wow, das gibt neu plus 3% Lebensraub. Das habe ich nicht gewusst. Also gut, ich spare noch ein bisschen. Nehme ich mal die, die lange mir. Was sagst du, wenn du Ulti brauchst? Ich versuche sie zu zielen. Gehen wir Mitte? Ah, Mitte, ja. Und schön gesetzt sind die Fehler von der Name. Wunderbar. Aber es bringt dir auch nichts. Ah, ah. Vor allem der Flauschi macht unter einer gemütlichen Tower. Ah, jetzt haben wir es. Pum! Hey, Kill! Ich probiere gerade das Dion mal schön zu holen. He? Ja. Ich weiß nicht, ob das möglich ist, aber es. Komm, komm. Nein. Schade. Genau so, wie außerhalb meiner Range gewesen. Achtung, Was sie ist kommen da? Sion kommt rauf. Ah nein. Ich komme da, ich komme da, ich komme da, ich komme da. Ich bleib da und mach den Mitteltower weiter. Oh, Vayne ist da. Jax gone wild. Da ist nicht Sion gewesen. Schocki, du bist zu risky Ich für meinen weiß grad- Geschmack. Sorry, gerade drei Kills hintereinander gemacht. 3 for Chaos. Ja, Vayne für kommt das, hoch, dass Vayne ich kommt gerade hoch. vor den Tower getankt habe. Und KS ist mir scheißegal, du hast gewonnen. Ja, nicht nur ich kann gewonnen. Ich fange jetzt an. Komm da oben her, gell? Ein Nami ist gerade irgendwo da. bisschen Weißt du was, probier sie aus dem Gebüsch zu Ah, nein, zwei sind links von dir. Schade. Jupp, Drake wäre eine gute Idee, komm. Ja, komm. Jörg, gehst du mit? Nein, mit mir Ja. können alleine, ohne Problem. Ihr könnt einfach gehen, ich mach das schon So, da. was geht? Okay. Nein, Makai und ich, wir langen komplett im Fall. So schreien wir, aber ich bin. Es ist schon ziemlich wild. Weiß nicht, wo der Sion an ist. Bot pusht sich selber. Und Nasus kann einfach allein farmen, was ich nicht sehr cool finde, ehrlich Vayne gesagt. gefunden. Okay. Die blöd Schnäpfen. Ich habe jetzt gerade einen lähmenden Typ. Ist parat. Was meinst du? Oh, Das gibt's ja nicht. ist gut, ist Ja, gut. Ja, Schlampe. Wer kann farmen? Der. Achtung, Sion Nicht. kommt auch noch. Oh, Wow. Nasus Top ist übrigens weg. Ah, ich habe Tower auf mir, ich kann nicht mehr. Habe ich schön gefunden. Haben leider nicht ganz können umsetzen, aber Nice. Ich glaube, so einen Flug hat der Maokai auch noch nie gemacht. Er ist führen und in dem Moment grabt ihn der Flug und durch. Also ich nehme dir das 12 und gehe wieder heim. Ja, der Top. Bot. Ah, der Nasus. Bot könnte man auch noch holen. Bleib ein bisschen hinter dir und stunnen, wenn du kannst graben. Nein! Weißt du was an? Ah, die Lane ist AFK. Ich hasse es, wieso? Vaynes gehen AFK, Mitte-Spieler gehen AFK, wenn sie verbockt verräumt werden. Ich hasse es. Ja, Sion hat mich noch verwünscht, der Wichser. Jörg, was machst du da zur Hölle? Eigentlich habe ich gemeint, das stunt, aber irgendwie hat's gar nicht. Ja, aber gegen zwei. Ich wollte dir nur wollen stunnen, damit nicht er dich stunt im Tower. Aber es hat nicht mal gestunt. Ah, Mist. 0-2 9. Nicht so dahin. Was? Ja, kein Kill. Ja, mein Gott. Der eine hätte er können lassen. Normalerweise mit Blitzcrank kann er um Kills ab, des Grauens. Ja, ich bin einfach zu gut. Ja, Tommy, vor allem nach der letzten Runde. Eben, gell? Ich bin froh, dass ich die. Psst, psst, ich bin am Aufnehmen. Psst, psst. Ich hab Glück, dass ich das Spiel gerade aufnehme. Du. Ja, der Nase. Ja. Krass von der Fail-Spiel. Das wäre peinlich. Nein, Nein, man muss dann Tommy, nachher einfach Fail sagen, zum Glück haben wir einen Jax gehabt, zum Glück ist dann ihre Vayne AFK gegangen. Sie ist AFK gegangen, weil wir sie wirklich auch verräumt haben, oder? Wenn die jetzt geowned Was heisst hätte, das, zum Glück haben wir einen Jax da, Alter. gell? Mann, Nase seine Stats rein. Wieder mal meine Stats rein, du Homo. Du Homo, Ja. ja. Arsch. Ja, wenn ich nicht sechs Beihilfen, sondern sechs Kinder hätte, wäre das auch in Was Ordnung. macht denn Asus? Zwei davon wären sicher. Wo ist so der Rest? Wo ist so der Rest? Keine Ahnung, aber ich push mal das ein bisschen in die Mitte an. Komm rein mit. Okay, da ist der Rest. Flash 2000. Also ich hatte zwei Bot gehabt. Oder ja. Ah, mit Töten. Okay, schade. Tja.